Darf nur hier stattfinden von 5 bis 7, um den laufenden Verkehr nicht zu sehr zu stören. Finde ich sehr cool von der Stadt. Sehr toll. Nachdem man in Innsbruck nie was vom autofreien Tag bemerkt, haben jetzt die Innsbrucker Grünen ein kleines Festchen auf die Füße gestellt. Mit gemütlicher Musik, mit Rollrasen, um einfach zu zeigen, wie schön eigentlich die Stadt sein könnte, wenn man mehr Rücksicht nehmen würde auf die Fußgänger und Fußgängerinnen, auf die Radfahrerinnen und Radfahrerinnen und mehr Grün in der Stadt hätte.